Verp*** dich mit deiner Pottbeine. Roman, wann wirst du endlich zu einem Mann? Dein Zopf ist voll Oma. Ich denke, Mann bin ich genug. Neustädter ist der schlechteste Spieler der ganzen Welt. Da ist der Hammer. Und alle, die jetzt sagen, hä, man muss zu jedem Spieler halten, die sollen ihre Schnauze halten. Ich hoffe einfach nur, dass Roman bald stirbt, diese ***. Der *** stirbt. Roman und André gefällt Jobscore24. Hat den Neustädter auch sein Haar-Dutt schön gemacht? Heißt das nicht DEM Neustädter? Endlich hat er sich geoutet. Dieser Neustädter. Vai propinto dos infernos, filo da puta, eute odeido. Vai propinto dos infernos, filo da puta, eute odeido. Herr Neustädter. Entschuldigung, dass ich sie bei den letzten Spielen als *** beleidigt habe. Entschuldigung, angenommen. Langsam, emotionslos, verträumend. Und dazu noch ein Bügeleisen im Schuh. Das ist ein Spiel, Roman. In dem Sinne, Glück auf. Das ist ein Spiel, Roman. Gosh! Dies! Das ist ein Spiel, сделал extrem Darf! atie 1 Untertitelung des ZDF, 2020